Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V8. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V8 komische Geräusche macht, könnte dies auf ein Problem mit dem Motor oder den internen Komponenten hinweisen. In vielen Fällen entstehen solche Geräusche durch Verschmutzungen oder Abnutzung. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Motor oder Ersatzteile, die du vorher besorgen solltest. Zuerst musst du den Dyson V8 sicher öffnen. Dazu nimmst du den Kreuzschlitzschraubendreher und entfernst die Schrauben am Gehäuse. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motor und die anderen Komponenten sehen. Um das Problem zu lokalisieren, höre dir genau an, wo die Geräusche herkommen. In den meisten Fällen wirst du den Motor oder das Lüfterrad als Fehlerquelle identifizieren. Um den Motor zu entfernen, musst du alle Kabel vorsichtig abziehen. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die Kabel nicht zu beschädigen. Wenn du den Motor los hast, kannst du ihn einfach herausziehen. Setze den neuen Motor ein und schließe die Kabel wieder an. Vergiss nicht, die Schrauben festzuziehen, damit alles stabil bleibt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder montiert ist, schließe das Gehäuse des Dyson V8 und ziehe die Schrauben fest, um sicherzustellen, dass alles gut sitzt. Teste den Staubsauger, um sicherzugehen, dass er jetzt leise und einwandfrei funktioniert. Um zu verhindern, dass dein Dyson V8 erneut komische Geräusche macht, solltest du ihn regelmäßig reinigen und auf Verschmutzungen überprüfen. Achte darauf, dass keine Haare oder Schmutz den Motor blockieren. Wenn du diese einfachen Tipps befolgst, kannst du die Lebensdauer deines Geräts verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.